Die Simple League-Reihe hilft euch durch kleinere Guide-Videos in das Spiel zu finden, Strategien zu entwickeln oder sogar euren Freunden etwas mehr über dieses Spiel beizubringen. Unser Ziel ist es nicht, euch in feste Rahmen zu zwängen, Challenger-Guides zu ersetzen oder euch blanke Versprechen über den rasanten Anstieg eures Rankings zu machen. Wir bringen euch dem Spiel näher und versuchen damit, das gemeinsame Spielen einfacher und amüsanter zu gestalten. Das letzte Mal haben wir uns mit Champions, ihren Abilities und Attributen beschäftigt. Solltet ihr das letzte Video verpasst haben oder das folgende Video interessanter finden, könnt ihr die Infokarte zum Zurück- oder Überspringen nutzen. Fühlt euch wie immer willkommen, auch euer Wissen in den Kommentaren zu teilen. Willkommen zu Simple League, heute mit dem Thema Champions, ihre Rollen und Klassenverteilungen. Champions können anhand ihrer Abilities und Attribute in Klassen und Rollen eingeteilt werden. Die Rollen entsprechen dabei den einzelnen Positionen auf der Summoners Rift Map, auch Kluft der Beschwörer genannt. Die Kluft der Beschwörer besitzt 3 Lanes, die Top Lane, die Bottom Lane und die Mid Lane, welche von 3 Türmen verteidigt werden, dem Outer Turret, dem Inner Turret und dem Inhibitor Turret. Jede Lane besitzt mehrere Zugänge zum Jungle. Im Generellen gilt die folgende Regel: ein Champion auf der Top Lane, ein Champion im Jungle, 2 Champions bestehend aus dem Botlane und einem Support auf der Botlane und ein Champion auf der Mid Lane. Toplaner zeichnen sich durch ihre hohen defensiven oder offensiven Attribute oder ihre Angriffsmöglichkeiten, auch Engages genannt, aus. Jungler nehmen entweder bereits im frühen Stadium einer Runde einen starken Einfluss auf das Spiel oder sie farmen sich im Jungle anhand von neutralen Monstern in den verschiedenen Camps für das späte Stadium einer Runde hoch oder sie konzentrieren sich darauf, den gegnerischen Jungler aus dem Konzept zu bringen und bestimmte spielentscheidende Objekte, auch Objectives genannt, wie Dragon oder Baron, für sich zu gewinnen. Für gewöhnlich ist das Ziel des Botlaners, so schnell wie möglich Gold für Items aufzubringen, um das eigene Kampfpotenzial aufzuwerten und dem Gegner für weitere Kämpfe überlegen zu sein. Das Ziel des Supporters ist es dabei, den Botlaner im frühen Stadium des Spiels so gut wie möglich mit Combat oder Utility Abilities zu unterstützen. Und der Midlaner ist für relativ hohen Sofortschaden zuständig. Die Rollen sind dabei nicht an die Champions gebunden, sodass jeder Champion eine andere Position belegen kann. Jedoch ist die Belegung einer Rolle an einen Spieler gebunden, sodass jeder Spieler zumindest eine Position belegt haben muss. Darüber hinaus können Champions auch in Haupt- und Unterklassen eingeteilt werden. Anhand der Kategorisierung können Strategien für neue League of Legends Runden entwickelt werden und die Stärken und Schwächen eines Champions oder eines Teams anhand der Klasse ermittelt werden. Champions können mehreren Klassen zugehören. Zurzeit gibt es die folgenden Hauptklassen: der Tank, der sich auf eintreffenden Schaden fokussiert, der Fighter, der auf Schaden fokussiert, aber auch beständige Nahkämpfer, der Slayer, der zerbrechliche, aber auch sehr flinke und starke Nahkämpfer, der Mage, der offensive Caster, der Gegner anhand seiner Abilities zu Boden bringt, der Controller, der defensive Caster, der sich auf Gelegenheiten im Gemenge eines Kampfes konzentriert, und der Marksman, der auf ziemlich hohen Schaden spezialisierte Fernkämpfer. Spricht man von Tanks, dann teilt man diese in Vanguards, die Vorreiter, die sich auf die vorher genannten Engages, also die Angriffsmöglichkeiten, spezialisieren und versuchen, die Gegner im richtigen Zeitpunkt zu erwischen, und in Warden, die Wächter, die sich auf das Standhalten gegenüber feindlichen Angriffen spezialisieren. Unter den Fightern findet man die Juggernauts, ein metaphorischer Begriff für eine unaufhaltsame Kraft, die sowohl hohen Schaden austeilen als auch einstecken kann, in ihrem Movement aber beschränkt ist, und die Diver, die Taucher, die hohen Schaden anrichten können, zwar deutlich empfindlicher sind, aber dafür problemlos in das gegnerische Team eintauchen können. Slayer werden in Assassinen, die sich auf das Infiltrieren gegnerischer Aufstellungen spezialisieren und mit ihrer hohen Mobilität glänzen, und in Plankler, die Gegner mit hohem Sofortschaden angreifen und auch vor beständigen Gegnern nicht zurückschrecken, geteilt. Die Mages werden in 3 Arten gegliedert: die Burst Mages, die sich auf ein einziges Ziel fokussieren und anhand ihrer Abilities großen Schaden anrichten oder das Ziel festhalten können, die Battle Mages, die sich im Mittelpunkt eines Kampfes befinden und aufgrund von AOE Abilities mehrere Ziele innerhalb eines Radius schädigen können, und zu guter Letzt die Artillerie Mages, die aufgrund der großen Reichweite ihrer Abilities, auch Ability Range genannt, sich über eine große Distanz hinweg an Kämpfen beteiligen können. Unter den Controllern findet man die Enchanter, die Zauberer, die sich auf das Verstärken der Effizienz ihrer Mitspieler fokussieren, beispielsweise anhand von Utility Abilities. Und die Catcher, die Fänger, die versuchen, ein verwundbares Ziel in Mengen der Gegner mit ihren Abilities zum Fangen herauszupicken. Anhand der Rollen- und Klassenverteilung könnt ihr eure Champion-Wahl gegenüber der eures Gegners anpassen. Das nennt man auch adaptieren. Ihr könnt aber auch Strategien entwickeln oder eine Position finden, die eurer Vorstellung einer erfolgreichen Runde League of Legends entspräche. Scheut euch nicht, eure Teammates nach einem Lanewechsel zu fragen, solltet ihr Probleme mit einem Champion auf eurer Lane haben. Im Großen und Ganzen haben wir uns erfolgreich durch die einzelnen Rollen- und Klassenverteilungen gekämpft und können auf diesem Wissen aufbauend in ein praktischeres Kapitel übergehen und die Basics beim Lanen kurz anreißen.
Solltet ihr noch Fragen haben oder auch euer Wissen mit allen teilen wollen, fühlt euch frei, euch in den Kommentaren auszutoben. Ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit und freue mich, euch in den nächsten Parts der Simple League Reihe anzutreffen. Bye bye!